Ja Niki, lauf, lauf du Fynn, lauf. Oh, unser Fynn ist müde, aber es ist ja auch kein Wunder, bei dem was die schon wieder abgetan haben, die ganze Strecke immer hin und her durch den Wald und hier schnuppern und da schnuppern. Und jetzt? Ja fein, du bist ein Traberkerl. Ja, bleib schön unten, bleib schön unten, ja. So, jetzt gehen wir weiter, komm, weiter geht's, ja, weiter geht's. Das ist immer wieder eine wahre Freude. Auch wenn er jetzt müde ist, werden noch mal die letzten Reserven zusammengepackt. Niki, das schmeckt doch gar nicht. Na komm Niki, weiter geht's, komm, weiter geht's, komm. Ja, Frauchen geht jetzt, ne, Fynn, komm, wir beide, wir gehen, ja. und dann können wir dort, wenn du dann noch mal einigen, wobei, wir gehen, ja dann, wir gehen, ja dann. Und jetzt? Wir gehen, jetzt? Wir gehen, jetzt? Ja, wir gehen, jetzt? Ach, Niki, hast du zu Hause nichts zu fressen?